Man kann anscheinend seine eigene Lipgloss-Farbe machen, indem man Glitzer und Lidschatten auf den Applikator gibt und das Ganze dann im Lipgloss vermixt. Ich würde sagen, wir machen jetzt auch unseren eigenen Lipgloss. Und zwar natürlich pink mit Glitzer. Okay, das heißt, ich muss den jetzt einfach aufmachen und dann hier so reintunken. Oh Gott, das ist sehr komisch. Und dann habe ich noch eine Lidschattenpalette. Ich hoffe, die überlebt das. Und die tunke ich jetzt ebenfalls ein. Ich glaube, ich nehme diesen Ton hier, vielleicht ein bisschen was davon. Ich mixe einfach ein bisschen. Mein Applikator sieht jetzt so aus. Und den tunken wir jetzt ordentlich hier rein. Ey, aber das sieht doch schon mal richtig gut aus, oder? Schau mal, wie schön. Noch ein bisschen Lip Liner. Und wir probieren den einfach mal aus. Mhm. Also schön glitzern tut er auf jeden Fall. Ziemlich cool.